Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer Off-Stream Reaction. Das haben wir schon lange nicht mehr gemacht, aber ich habe ein Video gesehen, das haben mir doch sehr, sehr zugesagt. Das neue unsympathische Video mit Knossi und mit dem Pietro Lombardi, das habe ich auf jeden Fall im Thumbnail können entnehmen. Ich würde sagen, wir starten direkt drin, schnacken nicht lang um den heißen Brei, gebt doch dem Video ein Like, dass ich extra am Sonntag am Abend her sitze und eine Reaction aufnehme für euch. Oder einfach absolut nicht. Let's go mit der Reaction. Heute ist endlich wieder soweit. Nach Ewigkeiten kommt endlich wieder das Duell der Giganten. Heute mit. Ja! Ja! Ihr habt gewartet! Wir sind wieder da! Sascha, wie geht's dir? Ja! Ich hab dich vermisst, Sascha! Heute drehen wir um Schreiben. Ich bin hinter der Kamera. Aber der Pietro Lombardi und der Knossi, die passen einfach beide wie die Faust aufs Auge zusammen. Und ich hab gar nicht gewusst, dass der Knossi einen Sohn hat. Beste Witz. Ich habe die Begriffe. Umschreiben geht folgendermaßen für alle, die es vergessen haben. Bundesligaspiele. 15:30 Uhr. Fußball. Und ihr müsst genau das Wort sagen, welches ich aufgeschrieben habe. Okay. Seid ihr bereit? Kannst du bitte gehen? Geh bitte. Let's go! Ey, rede nicht mit mir. Beim Autofahren passiert Lenkrad! Unfall! Beim Autofahren passiert es manchmal, dass man einen Airbag! Notbremse! dass man einen nicht sieht. Man sieht einen nicht. Rückspiegel! Toter Winkel, eventuell. Ich hoffe, es sind die toten Winkel. Winkel! Ja! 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 Toter Winkel wegen dem Winkel der Todes. Die Autoprüfung hat dann gleich noch bestanden aus der Nilay. Oder der InScope. Weiterentwickelt habe ich mich in der Zeit, wo jetzt eine kleine Pause war. Ich habe ein paar Bücher gelesen, vor allem auch Autobücher. Bücher sind immer gut. Der nächste Begriff ist einfach. Das haben Frauen. Tanga! Brust, Brust, Busen! Nein! Füße! Zehennägel, Fingernägel, Haare, Hände, Haare, Popel, Was ist denn los mit euch? Das haben Männer auch im Gesicht. Augen, Nase, Mund, ja! Ich fahr Fahrrad, warte. Ich sag euch, wenn ich angekommen bin. Es kann nicht sein! Wenn man richtig Scheiße gebaut hat, Anzeige! braucht man den Typ. Anwalt! Ärger! Ja! Knossi, also wirklich, da habe ich mehr erwartet vom König Deutschlands. Vom König Deutschlands habe ich ein bisschen mehr erwartet. Alle Erwartungen untertroffen, das seht ihr auch mit dem Blick. Knossi, so nicht, mein Junge. Ich bin einfach hyperintelligent, Alter. Das kann nicht sein. Das hat man im Geldbeutel und dann kann Scheine! Münzen! Münzen! Kleingeld! Kreditkarte! Ein Schein, es ist ein bestimmter 500er! 100er! 50er! 20er! Ich hab nur 500 Euro, aber egal! Ich denk nur an die großen Scheine. Das ist eine Aktivität, die macht man unter anderem, aber selten bei Kindergeburtstagen. Clown! Das Geld, was er beim Glücksspiel verspielt, das muss ja irgendwie auch mit zurück einholen, oder? Hüpfburg! Clown! Sackhüpfen! Nein! Ja, weil ich ein Kind hab! Ich denk falsch. Wo denk ich denn? Was denk ich denn? Oh nein. Hey Deutschland, ihr werdet Zeuge, wie der kleine Jens hier groß Geschichte schreibt. Mein Motto, es kommt aus dem Bauch wie Kacke. Das nächste ist eine Einnahmequelle. Bitcoins! Aber ohne Arbeit. Immobilien! Ohne Arbeiten. Betteln! Spenden! Wenn du keine Arbeit. Hartz IV! Hartz IV! Da ist der Punkt! Hallo Knossi, liebe Grüße von Karin aus Köthen. Ich kann mich dafür bewerben. Arbeitsstelle! Ausbildung! Promi Big Brother! Wenn ich während der Schule bin, muss ich das machen, oder? Praktikum! Es ist Praktikum. Ich hab alle Praktiken immer abgebrochen. Das nächste ist eine Und ich habe gar nicht ein Praktikum gemacht. Real Talk. Ich habe. Oder schon? Ja, stimmt gar nicht. Ich habe Praktikum gemacht. Ja, komm, ich hör auf mit der Reaction, ganz ehrlich, ich kann das nicht. Mathematische Formel. Multiplizieren, addieren, subtrahieren! A Quadrat plus B Quadrat gleich Satz des Pythagoras! Den kennen natürlich. Jetzt, wenn jetzt nicht der Monte-Clip kommt mit "Ich habe seine". Dann bin ich enttäuscht, Sascha. C Quadrat! Satz des Pythagoras! Ja! Mathe 5! Heute erkläre ich euch, wie es funktioniert. Das Ganze wird sehr bald Jens widerfahren. Was? Weil Jens schon ein bisschen älter Auto! ist. Was passiert, wenn man Roller! Bei Männern- Rollstuhl! Schönheits-OP! Rollator! Rollstuhl! Man hat Moral. Falten! Warum hat man Moral? Warum man Moral hat? Das passiert bei Männern, die ein bisschen älter werden. Das ist ein ganz gängiger Begriff. Und ich will es nicht sagen. Es ist ein gängiger Begriff bei Männern, die älter werden. Schlaganfall! Der Begriff ins Deutsche übersetzt, es ist mitten im Leben passiert das bei Männern. Wenn ich so 50 Midlife Crisis. Midlife Crisis, könnte das sein? Hä? bin, sagt man, passiert es. Wechseljahre bei Die Frauen. Ding, Menstruation! Die werden impotent. Es ist eine Krise. Midlife Crisis! Oh mein Gott! Rollstuhl. Schönheits-OP. Rollator. Falten. Sie werden impotent. Schlaganfall. Auto. Menstruation. Wechseljahre bei Die Frauen. Ding. Perfekt, bei den Frauen hört es, wenn sie 50 sind, ungefähr auf mit der Menstruation. Bei den Männern, da fängt sie erst dann an. Knossi, also wirklich enttäuscht. Der König von Deutschland? Nein. Das ist der letzte Begriff, seid ihr bereit? Ja. Das steht gerne im Garten rum. Gartenzwerg. Ja, es ist der verdammte kleine Gartenzwerg. Manchmal zeigt er auch den Stinkefinger. Und an der Stelle sind wir komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach Darf ich oben. noch einen Gruß da lassen? Bitte. Simon, ich bin da. Wieso grüßt Rena nicht den Schweizer Reaction Boss? Das geht's doch nicht, Pietro. Ich bin enttäuscht. Das wird niemals passieren. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfrei Ehrenbruderbasis ein Abonnement. Da lassen. Checkt auf jeden Fall die Jungs ab, ich habe die unten verlinkt und ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Wenn's wieder heißt. Von dem Outro hätte ich nicht so ein bisschen mehr erwartet, aber ne, ist ein witziges Video gewesen. Ist ein witziges Video gewesen mit Knossi und Pietro. Da kann es nur witzig sein. Unsympathisch ist schon noch ein bisschen in dem Video gewesen, dass ja, auf jeden Fall, ne, sehr, sehr nices Video. Kuss, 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 Kuss. Aber etwas muss ich noch sagen, Sascha. Ich warte bis heute noch auf die Einladung von dir, auf Stuttgart zu kommen. Wenn Corona fertig ist, ich, Stuttgart, wir zusammen, Schweizerdeutsch Video. Ist gut.